Jetzt haben wir dann ein richtig hartes Spiel vor uns. Wenn ich mir das so anschaue, jetzt kommt Liverpool, dann kommt Manchester United und dann kommt dreimal Manchester City. Das ist doch Hammer, oder? Dreimal gegen die gleiche Mannschaft. Oida. Das ist ja krank. So, Cabaye ist gesperrt. So, Liverpool darf in Rot spielen. Oder? Na, die dürfen in dem spielen. Das schaut gut aus. Bei uns schaut's dafür nicht ganz so gut aus. Zumindest nicht von der Stammelf. Da müssen wir etwas umfunktionieren. Wir dann, den Baba lossen wir halt alloa spielen. Offensives Mittelfeld, da geht Oscar hin, das kann er ganz gut. Da spielt Henderson. Florenzi geht mit. Ryan Taylor bleibt daheim. Auf der linken Seite, wie schaut's denn aus mit Schär? Der ist wieder fit, der darf mitspielen. Dodo bleibt hinten. Wobei, Moment einmal. Na, wir lassen das so. Andreolli spielt. Okay, und beim Stürmer, na, beim Torwart lassen wir das so. Ja, in der Hinrunde haben wir Liverpool besiegt. Wie hoch, weiß ich nimmer. Aber unser Ziel ist auch diesmal drei Punkte, wie immer, also wie in den letzten Spielen genauso. Denn wir können immer noch Meister werden. Hab ich schon ein paar Mal erwähnt. Und deswegen müssen wir die Chance nutzen. Denn wie gesagt, ein Fehler von Chelsea und wir warten vorbei. Neeskens. Henderson. Dodo. Suso. Suarez. Allan. War knapp, ne? Den wenn er erwischt hätt. Da haben wir gerade einen kleinen Engpass. Das war ein schöner Fehlpass. Der war super. Das ist vielleicht nicht so gut, was wir da treiben. Lucas. Also Liverpool, die halten schon fleißig dagegen. Die wollen sich doch nicht einfach abschießen lassen. Suarez wieder, Kelly. Und Krul, ohne Probleme. Und Demba Ba im Hinfallen. Kann er noch abschließen, aber geht leider daneben. Gerrard. Über den hab ich zuletzt gelesen, dass der bei Liverpool verlängert hat. Und der hat ja in seiner Karriere nie bei einem anderen Verein gespielt. Der hat immer schon bei Liverpool gespielt. Das schaffen auch wenige Spieler, die irgendwie nur einem Verein treu bleiben. Das ist schon sehr beachtlich, finde ich. Agger. Lucas. Das is, mein ich, Brasilianer. Allan. So, jetzt geht's schnell. Demba Ba. Und er macht's natürlich. Also 1:0. Ein perfekter Konter. Da is ganz schnell gegangen über zwei, drei Stationen. Und dann haben wir die ganze Liverpooler Abwehr zerlegt. So, also neuer Spielstand, 1:0 für Newcastle United. Nach einem wunderschönen Konter. Gerrard. Schär. Über Schär hab ich zuletzt gelesen, dass er, ja, im Länderspiel das entscheidende Tor geschossen hat. Unter der Führung von Klinsmann, weil der doch der Nationaltrainer ist. Joe Cole. Und Henderson klärt zur Ecke. Den haben wir ja neu abgekauft. Und wieder Konter von uns. Suso am Flügel. Da ist Oscar, oder? Mitten. Ja, da war der Schuss zu harmlos. Und jetzt muss ja gleich Halbzeit sein, es gibt keine Nachspielzeit. Ja, der pfeift auch gleich ab. Wir führen 1:0 zur Halbzeit. Verdient, glaube ich. Wobei Liverpool ja auch nicht ganz so schlecht war. Und erst einmal wechseln mag ich, mein ich, nicht. Es passt ja alles. Vielleicht dann mal später, weiß nicht. Dodo außer. Aber das können wir uns später noch überlegen. Erst einmal lassen wir's so. Vielleicht können wir ja noch ens drauflegen. Schon kann's nur. Und Demba Ba, kein Abseits. Neeskens Rabiat. Flügelwechsel. Oscar. Ja, schää, holt er Ecken außer. Gut, der spielt eigentlich auf der falschen Position. Der is rechts eigentlich besser aufgehoben, weil das ein Linksfuß is. Aber links, also rechts spielt ja Ben Arfa. Ja, Suarez wird unter Druck gesetzt. Das war der geile Pass gewesen. Der war richtig geil gewesen. Aber um einiges zu spät. Aber bisher muss ich sagen, wir haben die volle Kontrolle über Liverpool. Und das gibt jetzt ko Ecke. Das war genau in die Hände von Doni. Wird wahrscheinlich ein Italiener sein. Allan. Joe Cole. Robinson. Und Einwurf. Gut, da hat er sich um einiges verschätzt. Was war jetzt? Ach so, da war noch ganz Foul. Ja, pass auf, machen wir den hoch oder flach? Sollen wir den einfach flach reinschieben? Machen wir's hoch, glaub ich. Ja, Doni ist sicher. Und Dodo wie immer auch sicher. Also unsere Abwehr steht. Und jetzt, glaub ich, mag ich wechseln, oder? Oder mag ich nicht wechseln? Wen haben wir denn Neues? Murillo, können wir den auf die rechte Seite tun? Oder treibt der Unfug? Ich glaub, wir tun lieber Teixeira rein. Bei einem Stand von 1:0 ist es, glaub ich, etwas zu riskant, so einen jungen Typen reinzutun, der noch nicht so stark ist. So, das gibt Gelb gegen den Brasilianer. Jetzt hätt ich gemeint, der is drinnen. Der war ziemlich wuchtig. Aber das Glück is auf unserer Seite. Im Moment noch. Teixeira. Ja, Foul zählt wieder nicht. Ja, aber das war Foul. Und zwar an, ja, an Teixeira eben. So, mir dann jetzt nochmal wechseln. Und zwar, pass auf. Den da mal hinten, der kann nämlich links außen auch spielen. Und dann dann ma auf der linken Seite vielleicht noch Henderson da her. Und dann dann ma dann mehr defensiv und dann kommt nämlich Garcia. Genau. Gut. Oh, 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 oh. Das war fast knapp gewesen. Zum Glück haben sie noch irgendwie erwischt. Ach, das war's schon. Gut, wechseln dann ma nimmer. Wir gewinnen 1:0. Das war ziemlich, ja, taktisch, ne? Wir haben fair verteidigt. Jawohl. Und Chelsea hat verloren. Das is doch richtig geil. Jetzt sind wir nämlich wieder Tabellenführer. 2 Punkte Vorsprung. Oida, wir sind auf dem Weg zum Titel, wenn's so weitergeht. Allerdings kommen jetzt harte Zeiten auf uns.